Also ja, hoi zusammen. Du hast Crown Cletus oder Chris natürlich. Ich hoffe, man hört etwas. Ich bin hier jetzt gerade im Ausland, in Österreich, wie viele vielleicht wissen. Und ich habe gedacht, wenn ich den Games-Koffer schon mal dabei habe, mache ich doch auch mal das Gameplay. Gestern habe ich schon ein bisschen Black Ops 2 gezockt, mit ein paar Schweizer auch. Und die Verbindung war nicht ganz so gut gewesen. Gleichzeitig habe ich auch gemerkt, dass ich natürlich mit vielen Österreichern zusammenzocke. Ist ja auch logisch, wissen wir schon seit längerem, dass man doch ein bisschen länderspezifisch zusammenspielt. Und vielleicht schnell einen Blick hier. Ich hoffe, man sieht es wirklich. Das ist, wenn ich das Zeug hier aufnehme. Das Mikrofon liegt hier auch ein bisschen schäbig. Aber hier mit dem Laptop, Elgato und so, das Zeug am Recorden. Hier ist noch ja, der Games-Koffer. Funktioniert wunderbar. Und dann machen wir doch hier jetzt gerade eine kleine Facecam. Meistens, wenn ich live spiele, läuft es halt auch ein bisschen leid. Ja, schauen wir doch mal. Weil, vielleicht habe ich ja Glück. Schnell schauen, dass ich das Zeug hier deaktiviert habe. Genau. Ja, gestern bin ich wieder ein paar Mal aus den Games raus, weil es mich so verdammt aufgeregt. Aber ja. Hoffe, dass es wirklich besser läuft. Momentan bin ich mit der AN am Spielen. Ah, jetzt komme ich hier gerade in ein Game rein, das am Laufen ist. Ist halt auch ein bisschen leid. Aber Raid ist schon easy, würde ich sagen. Ist halt eine Map, die man viel im Internet sieht. Aber auch eigentlich nur eine gute Map, finde ich. Also, Swarm! Swarm! Okay, Jungs, das sieht schon mal ein bisschen bitter aus, hä? 35-2, ja. Ja, das ist nur ein dicker Fisch, hä? Fickt mir der Swarm eigentlich auch, wenn ich Cold Blooded und so montiert habe? Nein, scheinbar nicht, hä? Da, oh, da ist aber einer. Ah, da ist aber einer, hä? Dem sein Aiming ist ja noch beschissener als meins. Wo willst du mich jetzt verarschen? Ja, nein, das ist eine Frechheit, was da abgeht. Also, mal schauen, ob wir hier noch irgend so einen Späßel verwünschen haben. Leider nicht. Oh, mal, da ist einer gewesen, da ist einer gewesen. Ah! Hey, nein, Jungs, das ist eine Frechheit. Aber ja, so läuft's, gell? Irgend so ein huere Michi-Clan, der hier komplett am... Hey, was soll jetzt das? Gott verdammt nochmal, jetzt regt es mich aber schon wieder huere auf, das Game. Ja, was willst du machen, gell? Der Junge war einer, oder? Ein Späßel ist da durchgesäckelt. Jetzt wird Jäger wieder abgeschossen, das ist immer klar. Aber da holen wir uns vielleicht noch. Da ist einer erschossen worden, ja. Jetzt warte ich noch. Yeah, noch schnell ein paar Punkte in die nächste Runde gerettet. Also ein wunderschönes 0:3, hä? Was sind echt das für Typ? Ah nein, die darf ich mir jetzt natürlich nicht anschauen, weil sonst bleibt das Game wieder hängen. Oh Gott im Himmel. 28-0, hey. Willst du mich verzickern, hey? Wir scheinen hier ein recht abgeschissenes Team zu haben, aber mal schauen, ob wir da etwas ändern können. Wir werden sicher gerade angegriffen und ich muss geschwind meine Klasse wechseln, weil am liebsten spiele ich eigentlich mit vielen Perks. Fühle mich hier fast ein bisschen flinker. So, und jetzt schnell schauen, ob da einer daherkommt. Sieht nicht so aus, he? Ja, der Lodestar, hä? Und jetzt hätte ich aber gerade ein Ding, hä? Was habe ich da überlebt? Das gibt's ja nicht. Wo ist der Lodestar? Da hinten. Hey, seht ihr, wie es liegt? Wunderschön, hä? So, jetzt stirb ich gerade. Ah. Nein. Vielleicht kann ich ihn sogar nehmen. Was, der hat das überlebt? Du verfickter scheiß Lodestar, hey. Ja komm, kill mich. Kill mich. Da kann ich endlich wieder mit dem Raketenwerfer draufhalten. Ja, schau jetzt. So ist eben gut. So, komm. Oh, nein, jetzt habe ich natürlich eine andere Klasse. Voll verschissen. Ja, nein, ich muss schon wieder wechseln. So. Komm weg mit dem Stück Scheiße. So. Hey, aber jetzt was? Swarm. So, du dumme Siech, hä? Das ist gut, ich bin hier ein bisschen geschützt, zum Glück. Warte schnell, der Delphi, wo ist er? Hey, was geht hier eigentlich ab? Hey, nein, zieh ich das rein. Ja, kein Wunder, irgendetwas läuft hier eh nicht. Hey, wollt ihr mich verarschen? Hey, zum Glück tue ich das gerade aufzeichnen. Hey. Da läuft irgendetwas nicht sauber, das kann ich ganz ehrlich jetzt gerade sagen. Da läuft irgendetwas gar nicht sauber. Hey. Losing this fight. So. Securing C. Ja. Das ist gut. Und wisst ihr, was das Geile ist? Es zeigt mir mit vier Strichen an. Also, dass ich eine gute Connection habe. He? Be advised, hostile Und das wäre jetzt eine gute Connection. Der nächste Swarm jetzt schon wieder. Okay. Ja, das ist doch gut. Das ist doch ein wunderschönes und typisches Black Ops 2 Gameplay. Das ist eigentlich der Grund, wieso dass ich das Game so hure steif verschissen finde. Ja. K9, jetzt können wir noch tüngen und so. Hey, das ist wunderschön. Das macht doch richtig Spaß. Hey. Das macht doch. Dumme Wichser. Dumme Dropshot-Wichser. 2:11 gegen ein paar richtig straube Siechen in diesem Fall. He. Schnell schauen, was wir hier rausfiedeln können. Österreicher, he? Was für eine Überraschung. Und kann ich jetzt da nicht irgendwie. We got our asses handed. Naja, wie auch immer, hey, Jungs, also das ist schon ein You guter. Cheating little fucking little faggot! Well, next time you go and wanna fucking Hat er den gehört? Der ist schön durchgedreht. You cheat little cunt. Fucking that proper game. I forgot you're too lazy of a cunt, you little fucking little dickheads. Go fuck your mom, little cheat little bastard. Ganz geil. Oh, Der dreht richtig durch. Hey. I'm gonna click on their name and join the party. Hure strange. Hure strange, was da ist abgegangen. Aber ja, ein gutes Team ist auch immer ein gutes I'm gonna Team, gell? Friend request, then I'm gonna go cheating little motherfucking piece of shit. Ist das der Blizzard von England, der da so durchdreht? Also ich hoffe ganz, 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 ganz fest, dass ich mit Ihnen im Team bin, weil sonst sieht es echt ein bisschen bitter aus. 50, 50, and there's a Es sieht echt ein bisschen bitter aus. Also, was muss ich da noch für Challenges? Nur ein Headshot, okay, das ist ein schöner. Ja, da noch schnell zu meiner Klasse. Das ist eigentlich sozusagen meine Lieblingsklasse. This dude killed me 26 times and I only killed him once. Sie sind rausgegangen, hä? Habt ihr gehört, was da der kleine Motzer gerade gesagt hat? Er hat ihn 20, 26 Mal fertig gemacht und er hat ihn nie bereicht. I want him to get dogs. So, ist das auch ein Österreicher, der hier auf Stufe 1 startet? Get a light machine gun, sunshine. Belgier, ja. Lollipop, rainbows, twinkle toes. Hey, nein, das ist wunderschön. Zieh nicht das Bübli rein, das hier hure am Motzen ist. Mich hört er ja nicht, weil ich ja kein Headset mitgenommen in die Ferien. Ich denke, ein paar uralte Sony-Kopfhörer langen absolut. Also, warte, jetzt bin ich mit dem im Team. Ja, voll, ich bin mit dem im Team, mit dem kleinen Bübli. His rank is 10 and level best. Ja, ich amüsiere mich hier gut. Ich habe vorher auch ein Bierchen und ein Schnäpschen getrunken, damit wir hier auch nicht unbedingt allzu abgepisst daherkommen. Fuck these guys up now. I'm telling you. Also komm, I'm telling you. What are you guys on? Weißt du, der Typ redet die ganze Zeit, hat er keine Kollegen oder was? Also die will jetzt niemandem zu nahe treten. Oh, da ist richtig schon etwas los. Nein! Fuck you, wieso? Vorhin erzählt, ich bleibe locker und jetzt ist das alles, was ich herbringe. Ja? Komm, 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 komm. Oh, schau jetzt. Der dreht voll durch, du. Hey, nein, hey, nein. Schau jetzt, schau jetzt. Jetzt bewachen wir. Ich schaue auf dieser Seite und er auf der anderen Seite. Ich denke, da kann uns nichts passieren. Oh mal, schau jetzt. Gut, jetzt habe ich nur einen Assist bekommen, das ist aber bitter. So, ein Random Kill, das ist auch immer schön. So, kleiner Michi, du. Sorry, Michi soll ja nicht mehr sagen, stimmt. Was, zwei? Woher ist jetzt der gekommen? Ja, mein kleiner Affenschrei. Da habe ich jetzt gerade rauslassen. Ja. Hey, nein, das glaube ich aber nicht. Weißt du, ich bin verfickt mal chancenlos hier. I'm just gonna lay in one space and one space only. Okay. So when they get attacked on me, it's like woo, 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 woo. Hey, nein, das Game ist so hure beschissen. Achtung jetzt, jetzt mache ich jetzt Move, Move. Yeah, Smooth, Move. Ah, schön gemacht. Ja, leider gefickt worden. Also, aber jetzt müsst ihr schauen. Jetzt müsst ihr schauen. Jetzt müsst ihr schauen. Ah, den nicht verwütscht. Da ist einer. Schön gewartet, du Vollidiot. Weißt du, das finde ich aber ganz geil, wenn sie am gleichen Ort warten, wie sie mich gefickt haben, dann haben sie das Gefühl, dass da irgendetwas daherkommt. Oh, da ist einer! Hey, ich muss schnell Klasse wechseln, so geht das gar nicht. So, jetzt werden wir hier oben runtergeschüttelt, gut. Okay, keiner verwütscht. Jetzt sind sie eventuell hier innen, hä? Ja. Hey, Michi da, dieser Michi hinter mir. Oh mein Fuck. Oh je. Komm, komm, komm schon. Yes! Die dummen Wichser, weißt du? Die dummen. Dann willst du mich jetzt verarschen? Ah, okay. Ah, ich habe wieder mal nicht geschossen. Okay. Hey, ich würde sagen, wir ziehen unten durch. Oh, der war leer geschossen gewesen. Wie der El Presidor. Richtig leer geballert. Aber das Problem ist, der wird jetzt hier auf uns warten. Was, da unten bekommt man ein Attack-Ding, wenn man einen fickt? Das ist noch schön, das habe ich nicht gewusst. So, komm schon, Bürstli, komm da. Komm schon, ich warte auf dich. Du wirst eh runterkommen. Nein, er wird vielleicht auch oben warten. Schön runtergeschossen, ja. Ja, das ist ein Leiden. Ich bin... Ah. Schade, schade, weißt du? Ich müsste eigentlich noch Fast Hands dabei haben. Aber so wird es gar nicht. Schade. Ich denke, einfach mal reinbretschen. So. Jetzt mache ich hier einen schönen Smooth Move von oben runter. Einer verwünscht, ja. Smooth Move, würde ich sagen. Diese mit der Pfahl hier. Was ist das für Pfeife hier? Also, was machen wir jetzt hier? Irgendetwas Unvernünftiges. Irgendetwas Unvernünftiges. Ja, Jungs. Zieh euch rein. Ich bin der Beste von meinem Team hier. Oh mein Gott. Darum muss man eben in Teams spielen. Sonst wird es ganz leid. Woher ist es denn gekommen? Schön, schön. Daheim, Jungs. Durchdrehen, durchdrehen. Ich drehe jetzt auch durch. Schön. Schön, schön. Hey, nein, wir können jetzt B nehmen. Oh, nein. Hey, nein, weisst du, ich weiss gar nicht, wieso, dass ich mir den Dreck überhaupt antue. UAV above. Hostile hunter-killer drone inbound. Hey, nein, komm. Ich muss irgendeine Klasse mit Ghost nehmen. Oder einfach aus dem Game rausgehen. Das wäre zum Beispiel eine. Also, was soll ich jetzt so sagen? Man kann so hure viel saufen, wie man will. Das bringt dem gar nichts. Wenn man scheiße ist. So, einfach mal random reinballern. Ist doch auch schön. Ah, schade. Das Alpha haben wir leider verloren. Oh Gott, weißt du, die Map ist so hure steintraurig hier. Ja, das war also wirklich eine beeindruckende Leistung von meiner Seite. Was, machst du Witze? Machst du Witze? Hat der jetzt mich gesehen kommen, oder? Ist das ein kleiner Aimbotter gewesen? Nein, ich weiß auch nicht genau. Ich weiß auch nicht genau, was ich von diesem Game so halte. Weiß wirklich nicht. Also, jetzt gerade wieder aufs Maul bekommen. Ja, das seht ihr, das war schön. Oh, schön geschossen, der Rauch. Schön geschossen, der Rauch, ja. Gut, sind dort schon mehrere, ja. Hey, und der andere, hey. Ja. Ja, also, sorry zusammen, so tue ich Spiele beenden. Weißt du, ich glaube es gar nicht. Ich glaube es gar nicht. Es würde mich eigentlich jetzt richtig lusten, die hure Drecks-CD auch noch durchzubrechen, Mann. Aber wir starten noch einen Versuch. Es kann ja nur besser werden. Es ist erst eine Viertelstunde vergangen und rein von dem her. Unglaublich. Unglaublich. Und jetzt hier zu Österreich habe ich vermutlich eher eine schlechte Connection. Weil ich bin jetzt mit Wireless zum Router über verbunden und wie ich schon mal gesagt habe, ist das Internet hier nicht ganz so flink wie bei mir. Bei mir bin ich mit Kabel zum Router verbunden, habe ein relativ gutes Internet. Und somit sollte ich eigentlich hier von Lag Compensation profitieren. Es hat mir recht gedünkt. Es hat mir wirklich recht gedünkt, dass das funktioniert. Unglaublich. Wirklich unglaublich. Und bei denen, wo es immer gut läuft, das freut mich natürlich total. Das ist kurz zusammengefasst, was ich von diesem Spiel halte. Schade, muss ich jetzt nicht noch furzen, sonst hätte ich da auch noch hinten nachgejagt. Ah, jetzt muss ich 5 Minuten warten. Ja, komm, scheiß auf das Drecksgame. Schöne zusammen, macht's gut.